Es gibt ja unzählige Verschleißteile auf so einem Fahrrad und zu den Verschleißteilen gehören unter anderem Bremsbeläge und Ketten. Wir basteln heute auf unserem Rad herum. Nicht falsch verstehen, ich bastel auf meinem, aber wir alle, ihr wisst, was ich meine. Warum tauschen wir eine Kette? Das ist eigentlich, warum man Ketten tauscht, ist eigentlich ganz leicht, weil sie verschlissen ist. Und das stellen wir fest, indem wir so ein Kettenlängungsmessgerät, ich sage, bei 0,5 soll man anfangen zum Kettenwechseln und bei 0,75 sollte man spätestens Ketten wechseln, weil einem sonst die abgenudelte Kette auch die Kassette zerstört und den Zahnkranz. Deshalb nach 3 Ketten Kassette mitwechseln, nach 3 Kassetten den Zahnkranz mitwechseln. Die Ketten ist durch, die muss runter. Jetzt habe ich eine alte Kette und kann die alte Kette gleich zur Längenermittlung der neuen Kette heranziehen, was wir auch machen werden. Eine kupferne Kette mit einem regenbogenfarbenen Kettenschloss, das ist eine lustige Kombi. So, und jetzt brauchen wir eigentlich nur bei den Ketten aneinander halten, schauen, dass die Glieder alle auf der gleichen Höhe sind. Und jetzt wissen wir, wo wir mit unserem Kettentrennungsgerät die Kette trennen werden. Diese Methode funktioniert einwandfrei immer dann, immer dann, wenn die Länge der alten Kette gepasst hat. Wenn die Länge der alten Kette nicht gepasst hat oder man irgendwas am Rad geändert hat und die Länge neu ermitteln muss, ja, da gibt es einen Trick. Zu dem kommen wir gleich. So, es gibt Hersteller, bei denen sind Ketten laufrichtungsgebunden. Grundsätzlich kann man sagen, montiert ist einfach so, dass die Beschriftung nach außen schaut, dann seid ihr meistens richtig. Wenn ein Pfeil drauf ist in Pfeilrichtung, beim Schalter gibt es einen Trick, nämlich bevor man die neue Kette drauf gibt, sollte man es ein bisschen putzen. Das machen wir gleich, während es am Radl drauf ist. Wenn jetzt wer Angst hat wegen der Bremsscheibe, scheißt sich nicht an, wir haben sowieso neue Bremsscheiben, also von daher kein Problem, gell? Sprühen wir das einmal ein mit dem Schatz da. Stinken dort ist noch gefällte Erdbeeren. Während ich da den Grind darunter kratze, könnt ihr euch dabei ordinäre Witze erzählen. So, jetzt riechen die Schalterröllchen nicht nur nach verfaulten Erdbeeren, sondern sind auch gleich um eine Spur sauberer wie vorher. Man kann beim Kette-Durchfädeln nichts falsch machen, wenn man die Kette richtig durchfädelt. Kettenschlösser auch eine Richtung. Bei den SRAM ist das offensichtlich, bei manchen anderen sind Pfeile drauf. Die Faulsäcke bringen dann das Kettenschloss nach oben und hauen einmal ins Pedal. Dann macht es Klack und das Kettenschloss ist verriegelt. Jetzt zu dem Tipp mit der Kettenlänge. Verschiedene Hersteller haben verschiedene lustige Ideen, wie man 3 Glieder plus, 4 Glieder minus, 2,5 Glieder abziehen und 3,5 dazu oder so Quatsch. Der einfachste Trick ist, man muss die Länge so bestimmen, dass die Kette möglichst parallel läuft, wenn man am allerkleinsten Ritzel hinten ist. Und gleichzeitig die Kette, das Schaltwerk nicht allzu sehr streckt, wenn man am größten Ritzel ist. Wenn am größten Ritzel das Schaltwerk da schon waagrecht nach vor schaut, dann ist die Kette zu kurz. Wenn man am kleinsten Ritzel ist und die Kette wackelt herum, weil sie so viel Spiel hat, dann ist sie zu lang. Ne? Apropos Bremse. Wir wissen, eine günstige Kette hält nicht so lange wie eine teure Kette. Gilt es bei den Bremsbelägen auch? Die Bremsbeläge, da steht auch Magura und SRAM und Galfa und was auch der Teufel, die haben alle unterschiedliche Preise. Bei den Bremsbelägen ist es nicht so, dass der Preis etwas aussagt über die Qualität. Außer er kostet nur 50 Cent, dann ist er wahrscheinlich ein Schatz. Oder er kostet 120 €, dann ist er wahrscheinlich zu teuer. Im Endeffekt ist aber entscheidend, dass ich den richtigen Bremsbelag für meine Anwendung nehme. Wenn ich ein gemütlicher, dahinrollender Fahrer bin, der bei Matsch und Regen selten unterwegs ist, der nicht unbedingt massiv schnell bergauf fährt, auch nicht lang bergauf fährt, der einfach halt normal fährt, der wird nicht unbedingt die Race Pro Super Performance Beläge brauchen, weil die Race Pro Super Performance Beläge müssen auch so benutzt werden, damit sie so funktionieren, wie sie funktionieren sollen. Die Magura Race Beläge brauche man nicht draufgeben, wenn ich damit nur einen Donauradweg entlang fahre. Ja? Muss man überlegen, was fahre ich in der Donauradweg oder uiuiui. Dementsprechend wähle ich meinen Belag. So, jetzt habe ich bislang immer die gesinterten Beläge von SRAM benutzt und bin mit denen grundsätzlich sehr zufrieden. Ich habe überhaupt keinen Grund, dass ich wechsle. Ich habe nicht nur überhaupt keinen Grund, ich habe auch noch eins, ich habe einen Reifenweber. 3, bist du wie viele Bremsbeläge habe ich denn, sag einmal. Machen wir es kurz. Ich habe genügend Bremsbeläge, ich habe keinen Grund, dass ich da rumbastel. Wenn ich schon herumschraube, dann schraube ich richtig um und deswegen probiere ich jetzt einmal solche aus. Wir rufen jetzt offizielles Bremsen-Experimentiermonat aus. Hiermit
aber das Monat bald aus ist. Aber bis zum Ende des Monats ist es offizielles Bremsen-Experimentier-Modus und ich experimentiere quasi mit einer anderen Scheibe und damit es einen Sinn hat, gleich mit anderen Belegen auch. In dem Fall sind das die Pro-Belege. Na klar, Pro wie probieren und experimentieren. Jetzt ist die Frage, ob das der richtige Bremsscheibendurchmesser ist, das kann und darf sich jeder bei seiner selbigen eigenen Bremse mal anschauen. Ist die Bremsscheibe violett angelaufen, dann wurde sie zu heiß und dann ist vermutlich die Scheibe zu klein, weil sie mit der Hitze nicht zurechtkommt. Ist die Scheibe lediglich ein bisschen leicht pink, dann ist alles in Ordnung. Wärme ist unser Freund beim Bremsen und das muss so sein. Hat sich die Bremsscheibe aber überhaupt nicht verfärbt, trotz ewig langen Bremsen, was der Teufel was noch alles, dann ist sie vermutlich zu groß. Oder du bremst zu wenig. Aber auf jeden Fall wurde sie nie wirklich warm, was auch schlecht ist, weil eine Bremsscheibe mit Bremsbelägen gemeinsam, die bremsen gemeinsam, am besten, wenn sie warm werden. Ich will, dass die Bremse warm wird. Ich will nicht, dass sie überhitzt, aber ich will, dass sie warm wird. Die legen wir da einfach dazu und sagen, gut ist. Ne? Wo waren wir stehen geblieben? Die schwimmenden Scheiben haben den Vorteil, dass sie sich, dadurch, dass sie schwimmend gelagert sind, besser zentral zwischen den Bremskolben positionieren können, was theoretisch dazu führt, dass ich mehr Auflagefläche und mehr Bremswirkung habe. Sie bestehen aber immer aus der Mitte, aus den Sternen, aus den Nieten und aus den anderen Dingen, und wenn irgendwas im Wald passiert, wir wissen es ja nicht, aber wenn was passiert, kann man so eine Scheibe meistens mit der Hand wieder irgendwie gerade biegen und kommt nach Hause. Wenn bei der Schwimme gelagerten mit den dreiteiligen und Nieten und Verbiegen und machen wir es kurz. Keine Experimente, auch einteilige Scheiben funktionieren einmalig. Und wenn einer von euch tatsächlich einen Unterschied zwischen einer schwimmenden und einer einteiligen Scheibe erkennt beim Fahren, dann sage ich gratuliere. Mir ist wurscht, ich fahre trotzdem mit einteiligen Scheiben. Ich habe sogar mitgedacht, wenn man da reingreift, greift man zuerst das Papier. Das taugt mir. Und das Schöne ist, die kann man jetzt so nehmen, gleich mit dem Papier. Und gleich da drauf geben. Ha! Braucht man gar nicht angreifen. Das ist geil. 6 Schrauben, besser geht's nicht. Kein Centerlock, wollen wir nicht. Das, Gottes Willen, was das für ein Blödsinn. Befürchtet, aber merken, Schraubenkleber verwenden, Festigkeitsstufe Mittel. Ich verwende jetzt nichts, weil ich ab kann. So, aber grundsätzlich Schraubenkleber verwenden, okay? Scheißzeichen an. Tu das nicht voll durch. Nein, tu wir nicht. Wir tun das ganz gemütlich. Einfach nur, weil wir faul sind. Knacks, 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 Knacks. Nachknacksen brauchen wir nicht, einmal knacksen reicht. Bremsscheibe ist montiert. Solange jetzt das Radl draußen ist, können wir uns auch gleich um die Belege kümmern. Also da gibt es verschiedene Tricks mit den Belegen. Mein Trick ist, wenn die Belege durch sind und bevor die nicht komplett durch sind, nehme ich es eh nicht raus. Dann kann ich mit einer Taschenlampe mal nachschauen und kann ruhig vorne bremsen und die Kolben beobachten. Und dann sehe ich, die bewegen sich. Wenn sie so wie hier sich ohnehin alle bewegen, dann ist alles in Ordnung. Und jetzt kann ich stressfrei mit einem Schraubenzieher oder irgendeinem spitzen metallischen Gegenstand rein und das zurückdrücken, weil ja die alten Bremsbeläge noch dort sind und die dann auf die Kolben drauf drücken und ich somit meine Kolben ohnehin nicht kaputt machen kann. Logisch? Wie gesagt, Schraubenzieher und hab nicht einmal an, das ist auch geil. Es ist auch vollkommen wurscht, ob die Bremsbeläge leiden, weil die kommen jetzt eh raus und weg. Wenn die dann zurückgedrückt sind, dann nehmen wir die alten abgenudelten Bremsbeläge raus. Es gilt auch immer die Regel bei der Bikewäsche, die Bremsen nicht komplett vernachlässigen. Darum immer ein bisschen mitwaschen, dann habe ich nie wirklich ein Problem. Schau, jetzt mit dem Finger nicht vor, da kannst du ja außer Essen, so sauber ist das. Na, bist du wahnsinnig. So, jetzt stecken wir die da einfach rein. Zack. Pipi fein. Schleift nicht einmal. Bist du narrisch. Ja, Wahnsinn. Sind aber noch jetzt fertig, weil vorne gibt es auch einen Reifen. Vorne gibt es auch einen Reifen, den sogenannten Vorderreifen. Der Vorderreifen ist ein bisschen einfacher, weil da gibt es keine Kette. Biegt unendlich viel Schraubenzieher drauf. Da war einer sehr großzügig. Bist du narrisch. Die Idee mit der Verpackung, mit dem Papier, dass man das gleich drauflegen kann, ohne dass man es so richtig angreifen muss, finde ich, gelinde gesagt, fast schon genial. Hast du elektrische Helferleins bei den Bremsscheiben oder machst du das mit der Hand? Ha? Nachknacksen brauchen wir nicht, richtig. So, jetzt haben wir da auch eine Scheibe drauf.
Da ist ja noch unendlich viel Tubeless-Flüssigkeit drin. Wenn Sie jetzt nicht seht, das stört mich nicht, weil ich sehe auch nichts. In Zeiten wie diesen bremsen wir unsere Belege bis aufs Blech und wechseln den nicht schon bei 1,5 mm. Na hallo. Fantastisch, schleift 1A. Mist haben wir ordentlich gemacht, aber neue Kette, neue Belege, neue Scheiben. Eines fehlt natürlich noch. Ich gehe jetzt raus, setze meinen Helm auf, steige aufs Radl und muss die Bremsen einbremsen. Beim Einbremsen gibt es von verschiedenen Herstellern verschiedene Ideen. Alle Ideen beruhen aber auf der gleichen grundphysikalischen Kerngröße. Stellen wir uns vor, das ist eine Bremsscheibe, also das ist eine Bremsscheibe, aber stellen wir uns vor, das ist eine neue Bremsscheibe. Und stellen wir uns vor, das ist ein Bremsbelag. Den gibt es natürlich links und rechts, das ist mir schon klar. Stellt euch den zweiten aber vor, ich habe nur zwei Hände. Bremsscheibe, Bremsbelag. Auf der neuen Bremsscheibe ist nichts drauf von dem Kerl. Das ist nur Metall, sonst nichts. Der Kerl davor kommt frisch aus dem Werk und hat keine Ahnung, was gerade passiert. Jetzt muss ich die beiden miteinander bekannt machen. Die mögen sich am allerliebsten, wenn sie ein bisschen warm werden miteinander. Was nicht so abgebrüht und cool. Nein, nein, die wollen miteinander ein bisschen warm werden. Damit die warm werden, muss ich fahren, rollen, 25, 30 km/h, schon eine gewisse Geschwindigkeit, also schon ein bisschen flotter fahren und dann zügig bremsen, dass die beide mal aneinander gedrückt werden. Ich muss quasi kuppeln, die zwei. Weißt? Ich muss so als ein Verkuppler agieren. Ich muss auf der Party sagen, dem Handel und der Miezi sagen, dass die zwei mal miteinander, jetzt geht's einmal Kuschelrock tanzen quasi. Kuschelrock tanzen. Ne? Wenn das Lied aus ist, bevor wir stehen bleiben, wieder auseinander. Bevor wir mit dem Fahrrad stehen bleiben, die Bremsen wieder lösen, weil sonst das ist wie beim Auswischen vom Nudelteller mit dem Weißbrot, dann die Soße, weißt du, was so durchwischt und so elegant. Nimmst die ganze Soße mit. Wenn du durchwischst, aufhörst, stehen bleibst, aufhebst, reinsteckst, bleibt Soße am Teller. Da ist das Gleiche. Wenn ich bremse, stehen bleibe, bleibt dann dort, wo ich stehen bleibe, eventuell mehr Bremsabrieb, wie wenn ich sanft das Ganze entgleise. Und dieser punktuelle mehr Bremsabrieb kann in weiterer Folge zu Quietschen, Vibrationen und sonstigen Geräuschen führen. Das wollen wir nicht. Deswegen beim Einbremsen nicht bis zum Stillstand bremsen. Nicht blockieren lassen. Der Hansel und die Miezi sollen Kuschelrock tanzen und bevor das Lied noch aus ist, gehen sie wieder gemütlich auseinander. Und das machen sie dann ein paar Mal, so lange, bis sie sich echt gut verstehen, die zwei, und dann werden sie gut bremsen. Meistens funktioniert das schon, bevor man die Schallplatte auf die Seite B umdrehen muss, funktioniert das schon prima, das heißt 5, 6 Mal, dann wird man schon spüren, dass die sich irgendwie besser mögen und schon total gute Werte miteinander erzielen. Wichtig ist, beide müssen miteinander warm werden. Das ist wichtig. Sie müssen sogar fast heiß werden, aber nicht zu heiß. Sie müssen aber warm werden. Dort gescheit einbremsen, das dauert keine 5 Minuten und ihr werdet sehen, ihr habt danach eine bessere Bremswirkung, als wenn man das nicht macht. Ganz einfach. Alles wie wenn. Na, das war ja schönes Deutsch. Ich hoffe, wir haben heute ein bisschen was gelernt. Das war vielleicht sogar ein bisschen unterhaltsam. Wenn es Fragen, Wünsche, Anregungen gibt, ab damit unter die Kommentare, weil dazu sind Kommentare da, dass man da was reinschreibt. Und ansonsten sehen wir uns beim nächsten Mal. Und bis dahin, passt auf euch auf, bleibt wie ihr seid. Tschüss, Papa und ciao. Ja.